Wenn ihr Freunde vergesst, wenn ihr die euren all, o ihr Dankbaren, sie eure Dichter schmäht, Gott vergebe es, doch ehrt nur die Seele der Liebenden. Denn, o saget, wo lebt menschliches Leben sonst, da die Knechtische jetzt alles die Sorge zwingt? Und darum wandelt der Gott auch sorglos über dem Haupt uns längst. Doch wie immer das Jahr kalt und gesanglos ist, zur beschiedenen Zeit, Aber aus weißem Feld grüne Halme doch Sprossen, oft ein einsamer Vogel singt, Wenn sich mählich der Wald dehnet, der Strom sich regt, Schon die mildere Luft leise von Mittag weht zur erlesenen Stunde, So ein Zeichen der schönern Zeit, die wir glauben? Erwächst einzig genügsam noch, einzig edel und fromm über dem ehernen wilden Boden, Die Liebe, Gottes Tochter, von ihm allein. Sei gesegnet, o sei, himmlische Pflanze mir mit Gesange gepflegt, Wenn des ätherischen Nektars Kräfte dich nähren und der schöpfrische Strahl dich reift. Wachs und werde zum Wald, eine beseeltere, vollentblühende Welt, Sprache der Liebenden sei die Sprache des Landes, Ihre Seele der Laut des Volkes. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020